Hallo Kinder in der 2. Klasse bei German Immersion Schule oder wo immer. Willkommen in die Trickster Coyote 2. Klasse. Pass auf, es gibt viele Tricksters auf der Welt. Deshalb ist es sehr wichtig, dass ihr in der Schule viel lernt, besonders Englisch. Deutsch ist auch wichtig. Aber ich sage es euch, Englisch ist deine Sprache. Lerne es gut, wenn wir englische Lesegruppen haben. Aber es macht Spaß, auch neue Wörter auf Deutsch zu lernen. Das ist eine meiner Lieblingsbücher, Kinderlexikon. Ab 4 Jahren. Ich bin viel älter als 4 Jahren. Sage nicht wie viele Jahre älter. Und ich schaue oft gerne da rein, um neue Wörter zu lernen, auch wenn ich meistens viele Sachen am besten auf Englisch lerne. It's okay, wir lernen neue Wörter. Und hier ist die Baustelle, die Baustellenseiten. Ich weiß nicht, ob ihr das schon gesehen habt mit euren Lehrerinnen, mit den Lehrerinnen in den Klassen beim großen Treffen, aber diese Seite finde ich sehr interessant. Und zwar, weil die Bau von einem Haus super kompliziert ist und es gibt besondere Leute, die eine besondere wichtige Rolle spielen. Der Architekt zeichnet die Pläne vom Haus. Okay? Er macht alles meistens im Computer mit einem Softwareprogramm. Der Bauleiter ist auch sehr wichtig. Was tut er? Er dirigiert das ganze Ding. Er überwacht alles, wie ein Chef von der Baustelle. Der Dachdecker deckt das Dach mit Ziegeln. Das ist ein deutsches Haus. Eigentlich in Milwaukee sind viele nicht mit diesen Ziegeln bedeckt. Die haben andere Dächer. Schaut auf die Häuser in eurer Nachbarschaft. Der Maurer benutzt Backsteine, um die Mauer zu errichten, wie in dem 3 Schweinchen, das Haus aus Backstein. Und ihr werdet lernen, was er benutzt, um diese Arbeit zu machen. Ich denke, ich wäre gern Maurer. Das ist super befriedigend. Der Maler tapeziert und streicht die Wände außen. Das sind die Maler hier. Vielleicht morgen lese ich eine lustige Geschichte, Fantasie über wie du die Wände deines Hauses bunt und kreativ anmalen kannst. Der Installateur, der macht die Wasserleitungen, damit du in dem Haus zur Toilette gehen kannst und damit du in dem Haus unter der Dusche in die Badewanne gehen kannst, wie Frau Slightam so gern tut. Diese Leute auf Englisch heißen Plumbers und sie verdienen super viel Geld. Der Schreiner, oder ich glaube ein anderes Wort ist Zimmermann, er macht alles, das mit Holz zu tun hat. Okay, wie alles, wie dieser Schrank hinter mir, wo Trickster Coyote Schild hängt. Und der Elektriker, yikes, sehr wichtig. Er macht alles, was mit Elektrizität zu tun hat. Sonst hast du kein Licht und du musst Öllampen benutzen oder Kerzen. Okay, so diese Seite habe ich sehr gerne. Leider sind diese Bücher in der Schule und ihr habt sie nicht zu Hause.
Aber sobald wir wieder in der Schule sind, kannst du gern in diesem Buch herumschauen. Now, das zeigt die Baustelle von einem Haus in Deutschland, aber unsere Häuser sind ähnlich, nur haben wir viel mehr Häuser aus Holz. Okay, mit Holzwänden. Das ist, weil Amerika, wo Milwaukee ist, Milwaukee, Wisconsin, hatte viele Bäume. Und die Bäume sind teilweise noch da. Und wir haben viele Häuser aus Holz. In Deutschland waren die Wälder und die Bäume schon lange weg. Und Deutschland ist nicht so groß wie Amerika. Und sie bauen ihre Häuser aus Backsteinen. Das ist auch wichtig, weil Backsteine brennen nicht so schnell in einem Hausbrand wie hier. Wenn ihr einen Hausbrand seht hier in Milwaukee, das ist sehr gefährlich, weil viele von den Häusern nebenan sind oft aus Holz. Aber alle diese wichtigen Leute nehmen daran teil am Hausbau. Und ihr werdet über alle in den Tafelgeschichten lesen. Ich denke, ich wäre gern, wie ich gesagt habe, Maurer oder Maler, nicht Elektriker, das interessiert mich nicht. Schreiner auch, alles mit Holz, weil ich Holz gern habe. Architekt, der ist oft drinnen am Computer, das will ich nicht. Und Bauleiter, das ist ein Boss-Typ, er gibt immer Befehle. Das will ich auch nicht. Und Dachdecker, das ist mir viel zu hoch. So, ich wäre gern Maurer, Maler, Schreiner, nicht Installateur. Nein. Gut, das nächste Mal vielleicht, da mache ich ein Video über die verschiedenen Häuser der Welt. Weil nicht alle Häuser auf der Welt gleich sind. Und viele finde ich schöner als unsere. Viel Spaß beim Lernen über Hausbau und auf der Baustelle. Nächstes Mal, dass ihr draußen seid, bitte schaut herum. Das alles, worüber ihr gelernt habt, hat einen Sinn. In diesem tollen Buch gibt es super viel zu lernen. Auch wenn es ist manchmal leichter auf Englisch über diese Sachen zu lernen. Aber mach das, lerne ein paar neue deutsche Wörter und du kannst immer mehr darüber in Englisch lesen. Tschüss!